war jetzt so ein typisches Achshalter-Quietschen. Meist rechts hinten. Dem will ich mal auf den Grund gehen. Achshalter habe ich jetzt abmontiert. Und bei genauerer Untersuchung, so richtigen Abrieb da drin kann ich nicht feststellen. Also ich werde jetzt mal schlicht und einfach schön fetten und wieder dran machen. Und wenn es dann immer noch quietscht, dann erfolgt der Austausch. Natürlich die Finger voll geschmiert. So, Scheiße. Bei der Beleuchtung sieht man das so schlecht. Jetzt. Okay. Gut. Einmal Unterlegscheibe. Einmal Hinterreifen. Das wieder. Das soll schon ohne Gewalt reingehen. Muss ich wahrscheinlich andersrum drehen. Jawohl. Bis zum Anschlag drin. Die nächste Unterlegscheibe. Und der Siegerring. Muss man immer überprüfen, indem man, wenn er sich drehen lässt, dann ist er schön eingerastet. Sonst spielt man Dreirad irgendwann. Gut. So, Probefahrt, Achsenquietschen.